Liebe Mundartfreunde, ich freue mich sehr, dass ich heute Abend hier bei Ihnen in Schaffhausen sein darf. Ich möchte mich ganz herzlich für die Einladung bedanken. Sie kam zustande über Herrn Preuter, mit dem ich irgendwann nicht erst gar nicht mehr auf welchem Weg das geschah Kontakt hatte und der mich zu diesem Abend heute eingeladen hat. Vielen Dank nochmal, Arbeiter. Das Gedicht hängt jetzt für auswärtige Selbstkämter. Das hat ich seinerzeit die Schlese für Ludwig Mech, die auswärts Lefte und keine Gelegenheit traue, Platte sprägt. Sprägt noch ins Blatt, kannst es noch, muss es mal probieren. Für Wölfernausworte ist das Sport, die kann man nicht verlieren. Diese Sprache, die klingt echt. Mönkes Mord statt Mundgerecht. Jod gefluckt, mein Vollgelungen. Das Anwand küppig juckt, das meck die beste Bonne zu. Tricht ihre Liskis in eine freche Weg. Um mir da ein Lerkes fahrt, da war der Auftrag für den Decker klar. Als Kinder war uns aus Blatt schon bald vertraut. Später wurde man dann sprachlich umgebaut. Als Hochdeutsch dann die erste Fremdsport war, klang manches an mit mir so echt, so klar. Ob später dann Französisch, Englisch, ob Latein, so wie aus Blatt, klang keine. Nicht so vertraut, so rein. Wenn du auch in der Fremde lebst, dort wo aus Blatt kein Mensch versteht, wo kenne wird, was ist ein Jeet, was ist ein Ormsäck, auf was ist Weet, was ist Borsche, was ist Bengste, was ist ein Hummelwehr. Aus Blatt, das darf nicht sterben, darf nicht Hunger jahren. Aus Mothersport mit Lerwe, da musst du jetzt verdunen. Säferletzkes, Weihnachtsletzkes, Honderbetzkes und Engjetzkes, Osterklömpkes und Kleinstömpkes, Butterblömpkes, Puddingskömpkes. Probieret es, du kannst es noch. Es flug noch gut, manet es stot. Zur Kommunion gehen heißt, der Jung geht mit. Stacheldrohrt, ein Stück Korn, Erpelbote, selbe Zort, in Pitschton und in Mord. Petersilie, Bonnekrutsche, der schöne Hängenut von Ostlandsrutsche. Kaffestie, Tietertes, Kaffeekanne, Pannas, Blutwurst, Butterramme, Virus, Fass und Kristallier, der Duwe schlaf von Flüppepier. Willst du da noch, was ein Jutschklump ist? Nicht? Na, bis du ein Klutschkopf, sie hat das verjettet, man nicht. Sprechblatt, so durchsit geht, aus Sprachmut über Lerwe. Drum mag ich ein Fissemattente, sag nicht Burschen, sag Jungfente. Sag ihr Socks, anstatt Gesindel. Eine Enya-Belle Jäck, statt Einfahrtspinsel. Wird einer bei Gesundheit alt, was ist mit dem? Hat er wohl gute Gene? Ach, jank doch, gut, ich glaube, kein Wort. Der ist einfach mal, wenn er gesongt hat. Sprechblatt, bis dich der Herrjott holt. Leer es auch deine Kinder, deine Enkel. Denn aus Blatt, das darf nicht sterben. Noch kannst du vererben. Drum tun endlich, jetzt aufhür. Denn stirbt aus Blatt, stirbt auch ein Teil von dir. Danke. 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 Tschüss. Danke.